Salam alaikum ihr Lieben, willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen Gesundheitsvideo von mir. Bei einer Veneninsuffizienz fließt das Blut nicht mehr richtig von den Beinen zurück zum Herzen. An den Beinen und Füßen bilden sich dunkelviolette, blaue Krampfadern. Dies geschieht, wenn die kleinen Venen klappen und die Venenwände beschädigt oder gedehnt werden. Je stärker die Venen beschädigt werden, desto mehr wölben sie sich sichtbar und verdrehen sich. Möglicherweise bemerkt man auch geplatzte Blutgefäße unter der Haut, also Besenreiser, und Flüssigkeit kann aus den Venen austreten, was zu geschwollenen Füßen und Knöcheln führt, da Flüssigkeit im Gewebe eingeschlossen wird. Wenn wir dies nicht behandeln, kann eine Veneninsuffizienz leider zu gefährlichen Blutgerinnseln, zu tiefen Venenthrombosen, Blutungen und Geschwüren führen, die nicht heilen. Mit einer Thrombose ist auch nicht zu spaßen, weil sich diese in eine Embolie und schließlich in einen Herzinfarkt verwandeln könnte. Wir werden uns in diesem Video daher zuerst den Ursachen von Krampfadern widmen und danach den Heilmitteln. Die erste Ursache für Krampfadern könnte ein Bluthochdruck sein, denn so wie ein Bluthochdruck mit einer Arteriosklerose, also einer Verstopfung der Arterien einhergeht, genauso geht er einher mit einer Veneninsuffizienz. Denn während die Arterien durch Ablagerungen immer enger werden, werden die Venen immer weiter. Zu den Ursachen von Bluthochdruck, aber auch von Arteriosklerose, schaut euch unbedingt meine beiden Videos dazu an. Eines werde ich euch hier oben verlinken und das andere unten in der Infobox. Chronischer Bluthochdruck kann also unsere Venen ebenfalls belasten und dazu führen, dass sich das Blut in den Venen staut, da diese sich vergrößern. Eine weitere Ursache von Veneninsuffizienz sind Leberschäden. Denn wenn eine Fettleber besteht, Leberschäden oder Übergewicht vorhanden ist, kann dies zu einem Anstieg bestimmter Hormone führen, die die Venen schwächen. Eine weitere Ursache von Krampfadern könnten hohe Östrogenwerte aufgrund von Schwangerschaft, Menopause oder einfach Übergewicht sein, denn diese schädigen ebenfalls die Struktur der Venen. Die vierte Ursache von Krampfadern ist das Rauchen oder Vapen. Denn dadurch wird wichtiges Vitamin C verbraucht, welches für die Elastizität von Venen und Arterien notwendig ist. Und beim Rauchen wird das Enzym Elastase erhöht, welches die Venenwände zerstört. Und die fünfte und eine der Hauptursachen von Krampfadern ist ein Vitamin-C-Mangel, denn dann fehlen uns unter anderem die Flavonoide und Kupfer aus wirklich Vitamin C-reichen Lebensmitteln, die wir für die Stärkung der Venenwände benötigen. Wie kann man also Krampfadern behandeln und möglichst heilen? 5 natürliche Nahrungsergänzungsmittel möchte ich euch vorstellen, abgesehen von einigen Ernährungs- und Lebensstiländerungen zur Behandlung von Krampfadern, die ich noch hinterher erwähnen werde. Diese Methoden helfen auf natürliche Weise, den Tonus unserer Venen zu stärken und die Durchblutung der Beine zu verbessern. Eines der besten pflanzlichen Heilmittel zur Reparatur der Venen in den Beinen ist der Extrakt aus roten Weinblättern. Bei Bedarf nimmt man bis zu 1400 Milligramm pro Tag als Nahrungsergänzungsmittel ein. Rote Weinblätter sind reich an Flavonoiden, die dem Körper helfen, mehr Kollagen und Elastin zu produzieren. Dies sind die Proteine, die die Struktur unserer Venen stärken und sie elastischer machen. Dies hilft auch, die glatte Muskulatur in den Venenwänden zu straffen, was die Durchblutung von unseren Beinen zurück zum Herzen fördert. Nachdem man das eine Weile eingenommen hat, wird man feststellen, dass sich die Beine leichter und energiegeladener anfühlen und weniger geschwollen und verspannt sind. Zweitens Nattokinase. Wer Besenreiser oder Krampfadern hat, bei dem besteht ein höheres Risiko für gefährliche Blutgerinnsel, da das Blut nicht richtig fließt. Es bleibt stecken und kann mit der Zeit klebrig werden. Eine der besten Möglichkeiten, den Blutfluss zu verbessern und Gerinnseln vorzubeugen, ist die Verwendung fibrinolytischer Enzyme. Nattokinase ist ein aus fermentierten Sojabohnen gewonnenes Enzym, das Blutgerinnsel auf natürliche Weise auflöst und das Blut verdünnt, um die Durchblutung zu verbessern. Es hilft auch dabei, Narbengewebe in den Venen abzubauen, um die Blutwege zu öffnen, damit das Blut frei fließen kann. Eine Standarddosis beträgt 100 bis 200 Milligramm Nattokinase täglich in Kapselform. Wer jedoch schon blutverdünnende Medikamente einnimmt, sollte zuerst mit seinem Arzt sprechen. Drittens Rosskastanienextrakt. Im Reformhaus wird man feststellen, dass die meisten Nahrungsergänzungsmittel zur Venenunterstützung Rosskastanienextrakt in der Zutatenliste enthalten. Rosskastaniensamen enthalten eine natürliche Verbindung namens Aescin, die Studien zufolge den Tonus der Venen mit der Zeit stärkt. Außerdem verhindert sie, dass die Kapillaren Flüssigkeit in das umliegende Gewebe abgeben. Dies ist sehr gut geeignet, um Ödemen, Schwellungen und Entzündungen in den Beinen und Füßen vorzubeugen. Menschen, die dies regelmäßig einnehmen, bemerken, dass ihre Beinschmerzen, Schwellungen und schwere Gefühle verschwinden.
Die Standarddosis beträgt etwa 300 bis 600 Milligramm pro Tag, achtet aber darauf, dass die gewählte Marke mindestens 50 bis 100 Milligramm Ascin pro Kapsel enthält. 4. Diosmin und Hesperidin. Einer der Gründe für Venenschäden ist, dass das Kollagen in den Venenwänden durch proteinauflösende Enzyme, also durch Elastase und Hyaluronidase, abgebaut wird. Dies kann passieren, wenn eine Person nicht genügend rohes Obst und Gemüse isst, das reich an Vitamin C und Flavonoiden ist. Diosmin und Hesperidin sind zwei sehr wirksame Flavonoide, die in den Schalen von Zitrusfrüchten wie Zitronen, Orangen und Grapefruits vorkommen. Klinische Studien zeigen, dass diese Flavonoide die Symptome von Beinschmerzen, Schweregefühl und Schwellungen bei Krampfadern und chronischer Veneninsuffizienz lindern. Indem sie proteinauflösende Enzyme blockieren, fördern sie die Kollagenproduktion und ermöglichen den Venen auf natürliche Weise zu heilen. Es wurde auch gezeigt, dass sie das Risiko von venösen Geschwüren verringern. Eine Standarddosis beträgt täglich etwa 900 Milligramm Diosmin und 100 Milligramm Hesperidin. 5. Acerola-Kirsche, also Vitamin C und Kupfer. Unser Körper braucht den gesamten Vitamin-C-Komplex, um die Venen elastisch zu halten, damit sie sich nicht zu Krampfadern entwickeln. Wenn wir bereits Krampfadern haben, können wir mit der Einnahme des echten Vitamin-C-Komplexes beginnen, um sie zu heilen und weitere zu verhindern. Leider enthalten die meisten Vitamin-C-Ergänzungsmittel auf dem Markt nur Ascorbinsäure, die 5% des Komplexes ausmacht. Echtes Vitamin C in Lebensmitteln enthält jedoch eine Kupferart namens Tyrosinase. Dieses Kupfer hilft, Kollagen und Elastin zu vernetzen, um die Außenwände der Venen zu stärken, damit sie richtig funktionieren. Acerola-Kirschpulver ist eine natürliche, konzentrierte Form von Vitamin C und Kupfer und stärkt auf natürliche Weise unsere Venen und verbessert die Durchblutung des Körpers. Es enthält auch die wichtigen Flavonoide wie Rutin und Hesperidin, die ebenfalls die Wände der Venen stärken. Verwenden wir also 1,2 Messlöffel Acerola-Kirschpulver in einem Glas Wasser oder mischen es in einen täglichen Smoothie, um unser antioxidatives Netzwerk zu stärken. Abgesehen also von diesen 5 natürlichen, sehr wirkungsvollen Nahrungsergänzungsmitteln, die die Gesundheit unserer Venen verbessern und stärken und den Blutfluss verbessern, sollten wir, wenn wir Krampfadern haben, wichtige Änderungen im Lebensstil vornehmen, um das Entweichen von gestautem Blut zu unterstützen und Blutgerinnsel und weitere Schäden am Gefäßsystem zu verhindern. So könnte man zunächst auch spezielle Socken, sogenannte Kompressionsstrümpfe, tragen, um leichten Druck auf die Füße und Beine auszuüben. Diese helfen, den Blutfluss zu verbessern, insbesondere die Venen auf der Hautoberfläche, um das Blut zurück zum Herzen zu transportieren. Um den Blutfluss wieder anzuregen, sollten wir auch unseren Körper täglich in Bewegung bringen, insbesondere dann, wenn wir jeden Tag lange stehen oder sitzen. Ich empfehle leichte Übungen wie Gehen, Schwimmen oder Radfahren, um die Wadenmuskulatur zu stärken, was auch dazu beiträgt, das Blut zum Herzen zurückzuführen. Um bestehende Schäden an den Blutgefäßen rückgängig zu machen, sollte man natürlich mit dem Rauchen aufhören, und da kann auch die Einnahme von N-Acetylcystein als Ergänzung beitragen, das Verlangen nach Nikotin zu überwinden. Das tägliche 15-minütige Beine hochlegen über Herzhöhe leitet angestautes Blut und Flüssigkeit aus den Beinen ab und reduziert Schwellungen und Beschwerden. Die Ernährung sollte natürlich entzündungshemmend sein, das heißt verarbeitete Kohlenhydrate und Pflanzenöle wie Nudeln, Brot, Mehl, Zucker, Getreide und Fastfood sollten komplett gemieden werden, denn sie sind nicht nur toxisch, sondern auch stark entzündungsfördernd. Deshalb natürlich auch hier wieder mein Rat, die ketogene Ernährung zu praktizieren. Mein Video dazu mit allen Einzelheiten verlinke ich euch gerne hier oben. Da Kohlenhydrate die gleichen Rezeptoren wie Vitamin C verwenden, benötigen wir umso weniger Vitamin C, je weniger Kohlenhydrate wir konsumieren, was es dann sehr viel einfacher macht, ausreichend Vitamin C täglich zuzuführen. Um einen Östrogenüberschuss auszugleichen, sollte man ausreichend schwefelreiche Lebensmittel wie Rosenkohl, Kohl, Mariendistel, Brokkoli, Radieschen, Knoblauch und Zwiebeln konsumieren. Man kann sie auch sehr gut entsaften. Denn Schwefel hilft der Leber, überschüssiges Östrogen zu entgiften, um den Hormonhaushalt auszugleichen. Liebste Grüße, Salam Aleikum, eure Mariam.